Ich, ich äh, zeige Ihnen eine äh, Technik, so, wie kann ich gut Faust äh, werfen? Ja? So, was ist am günstigsten? Das gibt es auch sehr viele, viele verschiedene Formen, aber persönlich ich denke ich, ja. linke Faust ist momentan Dann machen wir eine rechte faust rechte faust Ellbogen da. Persönlich, ich möchte nicht so, Ellbogen ist da vor dem Brust da sein. Dann wenn ich hier schleuder, hier schüben, arbeite, dann Ellbogen schieben gerade und so schlagen. Aber meistens ist immer Ellbogen auf und schlagen. Das ist ganz Natur Faust. Aber mit Boxen oder Kickboxen immer die Faust muss so rum direkt vorne schieben und so. Und zweite Fehler meistens immer schlagen mit hier Kiefer auf. Wenn ich hier die Kiefer zu mache, möchte der Faust ein bisschen hoch sein und dann dieser Faust drehen in die Richtung und der Schulter kommt hoch. Wenn ich so mache, geht so, aber wenn ich die Schulter drehe und der automatisch zu. Deswegen die Faust kann man auch so oder ein bisschen so drehen. Noch einmal, so steht die Richtung und die Richtung so. Komm weiter, ich demonstriere, warum hier warum warum wir brauchen die äh, Kieferstütze? So, Kiefer, so. Er schlägt meinen ich Kopf die Richtung. Und ich mache hier eine Seite, hier kann ich konterarbeiten. arbeiten. Aber wenn er schlägt, wie seine Kiefer ist fein, dann ist er bam, und das ist Konterarbeit. Aber wenn er Kopf sucht und ich habe ihn getroffen, das geht. Ja. Deswegen brauchen wir unbedingt Kieferschlag. Schlagen wir immer Kiefer und so. so. Dankeschön.